da mit dem Rauch? Stehst du im Rauch? Ja, hoffe euch hat es gefallen. Und jetzt habe ich noch etwas, ich habe da einiges mitgefilmt, wo wir so am Lagerfeuer gesessen sind. Ihr werdet von Bildern her natürlich jetzt nicht so arg viel sehen, außer eben ein bisschen Lagerfeuer. Aber vielleicht interessiert es euch ja doch, ja, was wir ab und zu so am Lagerfeuer einfach zum Quatschen haben. Ja, würde mich freuen, wenn ihr dabei bleibt und bis später. Ciao. Kopflampe. Oh. Alala. Okay. Leer. Na super. Die war im Rucksack und wahrscheinlich war die an. Ja, super, echt. Meine ist leer. Was? Kopflampe? Ja. Echt? Ich weiß nicht. Ich habe die ja fast noch nie gebraucht. Das kann aber nicht sein. Ja, die war im Rucksack und war wahrscheinlich an. Er hat sich vielleicht. Weißt du, wahrscheinlich was hingekommen an Schalter oder so und hat die eingeschalten. Ne? Ja, bei der geht es ja noch. Machst du das bei den Taschen, haben, dann brennt der Ich Rucksack. habe zwar noch eine zweite, aber die habe ich jetzt natürlich zu Hause, klar. Also ich habe meine noch bei Ärzten. Auf jeden Fall mal bald Vollmond. Sieht schon geil aus. Der sagt mir, jetzt geht das wieder los. Jetzt habe ich wieder dieses Ausrufezeichen an dem Empfang. Mein Gott. Okay. Ja, der gibt mir keine Infos. Das ist schlecht. Dann machen wir das aber anders. Wir machen das mal zu. Ich schätze jetzt mal so auf 5, 6 Grad geht es auf jeden Fall runter in der Nacht. Heute Morgen hat es ja 8 Grad gehabt. Hatte der Philipp euch Und alles bitchnass halt. Ja, nachts war es schon so 5, 6 Grad. Ja, schätze ich schon. So wie da, wo wir mit dem Stefan gepennt haben. Da war es noch einen Ticken kälter. Aber gut, da waren wir auch besser geschützt in der Hütte. Ja, stimmt. Das sind so Sachen. Ja, was heißt geschützt? Sind wir hier schon auch relativ, aber da haben wir wir waren nicht. weg vom Boden. Ja, eben, Du warst ja. auf dem Holz. Ich war Das auf, ist nicht, auf der Bank, ja. Das ist nicht wärmeleitend. Ja. Und hier sind wir direkt auf der Erde. Du hast ja in der Hängematte. Mit der dünnen Faltmatte kannst du vergessen. Da kriegst du ja Nierenschaden. Die ist für sowas nicht ausgelegt. Die ist eigentlich nur für Sommer gedacht. Und wenn du im Winter. Welche? Was Die meinst du? Faltisomatte von der Bundeswehr. Ja, ja, nee, die bringt gar nichts. Die ist nur für milde Temperaturen gedacht. Ja. Hier auf dem Boden, keine Chance. Ja gut, ich habe ja die noch dabei, weißt du? Ich weiß nicht, wie viel die jetzt da bringt. Keine Ahnung. Ja, und Thermojacken habe ich auch noch dabei. Nein, ich suche noch so irgendwie das. Irgendwie bin ich noch nicht ganz zufrieden mit. Ich mag es nicht so viel einkaufen, Geld ausgeben, aber ich möchte gern irgendwie was haben, wo ich einfach bei jeder scheiß Wetterlage einfach mal draußen sein kann. Ja, und vor allem Das kann denke doch ich nicht mir, jedes weißt Mal du, so ein du Act hast sein, ein weißt du? paar Sachen und dann weißt du, okay, 1, 2, 3, Busch und das passt. Genau, Ne? richtig. Und Das so meine muss ich man immer so improvisieren. Macht Richtig. zwar irgendwo Spaß natürlich, einerseits. Weißt du, ich Aber- habe es ja auch nicht nötig hier zu sagen, ich mache hier Eisern auf Ja. 10 Euro Bundeswehr-Faltisomatte und habe dann Nierenschaden oder so einen Scheiß. Also ich möchte halt, Ja. das muss ja nicht sein. Also da bin ich noch nicht so ganz zufrieden, was Equipment anbelangt. Auch wenn ich nicht der Fan bin, wo sagt, alles Hightech, weißt du, Nee, 200 das Euro muss Jacke nicht sein. und 500 Euro Schuhe, nee, das nicht, aber so die Basics, die müssen stimmen. Genauso Also- wie vielleicht mal so ein Downschlafsack oder ich weiß es nicht. Sehe ich auch Weil die so. heben dann einfach auch 20 Jahre, weißt So du, bei oder so. kaltem Wetter ist schon. Das brauchst du einfach. Ja. Und dann gehst du rein. Das nervt mich einfach noch so ein bisschen. Da bin ich noch ein bisschen echt spackig ausgerüstet. Dieses im Sommer oder so was. Wenn es nach 20 Grad hat, dann ist egal, dann kann man das machen im Pulli oder ein T-Shirt pennen im Schlafding. Das Ja gut, passt. gute Hängematte hast du ja jetzt, aber halt, Ja, ja, auf jeden Fall. wenn es Aber keine es Möglichkeit fehlt an gibt, der Isomatte. die aufzuhängen, dann. Ja. Ja. Das fehlt hauptsächlich an der Isomatte. Schlafsack geht eigentlich von Temperaturen her. Gut, wäre noch geiler, einen besseren Schlafsack, dann könnte man in der Buchse pennen und im T-Shirt. Also ich habe jetzt in Wangen gepennt, eigentlich, ich war ziemlich voll, muss ich gestehen. Also Hose hatte ich auf jeden Fall an, die Baumwollsocken, wo ich jetzt anhab, die Hose und ich hatte ein Unterhemd an, ein T-Shirt. Und da weiß ich nicht, ein T-Shirt bin ich nicht schlafen gegangen. Nee, ich bin sogar in der hier schlafen gegangen. Genau, so wie ich jetzt angekleidet bin, ohne Schuhe. Und dann war das Problem, dass meine Füße im Schlafsack bis hier ging die Faltisomatte, die ist irgendwie hochgerutscht oder so und die Füße waren kalt, wo ich Ja, aufgewacht bin das und ist musste schlecht. pissen.
da habe ich gemerkt, der Rest ist alles warm. Ich hatte noch eine Mütze an, also die andere, die normale Wintermütze. Weil Kurzhaarfrisur, da wird es richtig kalt am Schädel. Und es Ja, ging Kopf dann, und Füße aber ist da halt immer wo das die Wichtigste, Füße ja. über die Isomatte rausgeguckt haben, war es einfach kalt. Ja. Fertig. Ja, sonst ging das eigentlich so. Aber ja, wie gesagt, mit der Faltisomatte, wie gesagt, das weiß man, die ist ja so dünn. Was sollen die kann ja nichts für Herbst und Winter taugen. Nee, Kannst du knicken. Da bin ich auch noch nicht so ganz zufrieden. Obwohl ich keinen das Bock habe, so viel ist Kohle. eher nur was so, wie wir vorhin gehabt haben, was mal zum Hinknien oder so mal. Ja, genau. Aber Oder zum so, Hinsetzen halt. so ein Ja. Allrounder, genau. Da ist es gut. Schön warm zum Sitzen, wenn du mal auf dem Fels bist oder so. Oder als Backup oder zusätzlich oder so. Apropos, die kann man ich überall sitz hier einsetzen. und da hinten ist die Matte. Ja, oder hier zum Beispiel am Stuhl. Jetzt habe ich warm am Kreuz, weil ich Ja. das Ding da habe. Also dafür ist die tipptopp. Also Preis-Leistung, absoluter Hammer. So, ist ein bisschen weicher. Du kannst dir auch mal ein Stühlchen gönnen. Ja, sag, Rumwandert, sage ich Genau. mal, schon genial, ja. Brotgrillen hier, Tee. Das ist doch jetzt richtig urgemütlich hier, ne? Gefällt mir. Schönes Feuerchen. Gibt Wärme und raucht nicht mehr. Perfekt. Ein schöner heißer Tee. Aber es ist nur relativ ruhig jetzt hier. Schön. Der Mond strahlt. Zange jetzt da. Toastbrot. mal eine Wurst. Grillst sie doch. Die schmecken gut, die Landjäger gegrillt. Stimmt, so einen Spieß könnten wir auch noch machen. Gell? Paprika haben wir noch, Landjäger. Wir haben alles. Bloß keine Zwiebel. Knoblauch hätte ich auch noch. Ah, müsste es schon bald 12 sein, oder was war das gerade? Ich habe gar nicht mitgezählt da. Mal gucken. Nee, nicht ganz. 11. 11, oder? Das ist eine Zähne. Ha! 22 Uhr 2. Oh, erst? Okay. Hat mir nicht gut. Naja, Hätte schon später. die Sonne geht wieder früher unter. Ja. Merkt man schon den Unterschied. Der Tee kocht auch schon leicht. Lecker. Hast du meinen patentierten Handschuh? Ja, danke. 2,90 €. Echt ein Burner. Ich habe mir ja schon überlegt, was so Lederhandschuhe, gerade wenn man so baut, Camp baut, aber ich glaube, die gehen doch bestimmt schnell kaputt, oder? Gerade so spitze Äste da und so. Ja. Ich keine Ahnung. Ah ja, wenn du überlegst, ich meine, die kosten ja auch entsprechend, und kaufst lieber die 3 € Dinger da, hey. Ich glaube, die halten heben auch. eine ganze Weile so Ja. fest wie die sind. Ah, ich habe meine jetzt Jahre gehabt. Hätten wir jetzt noch Kartoffel gehabt, hätten wir es auch reinschmeißen können. Mhm. Gut, Äpfel können die nur anbieten. Die kleinen sauren Dinger da.